Hat doch gesagt, es ist wichtig, dass wir früh kommen. Wir haben die besten Plätze, wir sitzen zuvorderst. Ich glaube, wir sind ein bisschen zu früh. Wir sind am Eidgenössischen Schwing- und Älplerfest hier in Zug und Manuel Rothmund, der alte Sportromantiker, hat ja wirklich das Gefühl, die Leute sagen wegen dem Sport da. Warum sonst? Das sind alles Modefans wie ich. Die sind hauptsächlich wegen Party machen und Saufen da. Nein, du kennst dich zwar aus mit leeren Stadien als GC-Fan. Ich glaube, da geht es noch um den richtigen Sport. Jetzt, ihr habt zwar ein Bier in der Hand, aber ihr seht aus wie Fachleute. Ihr kommt sicher draus dem Schwingen, oder? Ja, wir haben aber kein Billett. Du bist auch wegen dem Schwingen da, hä? Sicher! Aber wir gehen auch, ja. Ich sage jetzt an 15 Schwingfesten im Jahr gehen wir sicher. Ihr seid wegen dem Schwingen da, hä? Ich sage, die Leute sind vor allem am Eidgenössischen wegen dem Schwingsport. Es geht noch um den Sport und nicht einfach um Saufen und das Festen. Habe ich recht? Also ich würde dir unbedingt recht geben. Ich meine, nur schon die Arena, die sie aufgestellt haben, das sind 56'500 echte Schwingfans oder solche, die es in der nächsten Zeit werden, die das erste Mal da am Fest sind. Aber es geht wirklich in erster Linie um den Sport. Ja. Ich habe langsam das Gefühl, es kommt in eine ganz schlechte Richtung, das Ganze. Wer ist der stärkste von euch da? Können wir es mal zeigen? Du sagst recht stark, habe ich gehört. Ihr seht auch aus, als wären ihr wegen dem Schwingen da, hä? Ja, sicher. Es soll ja Leute geben, die sind wegen dem Alkohol da. Ja. Wie findest du das? Gut, soll ich da? Wie viel hast du schon getrunken heute? Noch nicht. Gocki, ein bisschen. Gocki. La. Ja, das ist wie an der Street Parade. Ein bisschen Gocki und dann ist das fast gelaufen, oder? Entschuldigung, hallo zusammen. Die glauben nicht. Welcher von denen ist dein Freund? Keiner. Welcher von denen ist heimlich verliebt in dich? Keine. Welcher von diesen beiden hat das Gefühl, wenn er dir nur drei Bier zahlt, dann läuft dort etwas? Ja, sicher nicht. Wir sind wegen dem Schwingen da. Ja, absolut. Ich habe gerade gedacht, bei euch sieht man, warum es Weiberhaken heisst. So, schau mal. Herrlich. Mich kann man kaufen. Hä? Das sind jetzt die sogenannten Restposten. Kann denn einer von euch wirklich schwingen? Ja, einen haben wir dabei, der kann schwingen, ja. Warte, soll ich mal raten? Das bist nicht du. Falls ihr euch daheim fragt, wer sind die Menschen, die in diesen Tankstellen-Shops die lustigen Sonnenbrillen vom DJ Antoine gekauft haben? Da. Bei diesen ganzen Modefans, da, die eben nur wegen dem Alkohol da sind, stören die ein bisschen. Also jetzt stört es noch nicht in der Nacht, wenn wir ja schlafen. Wir müssen am Morgen parat sein, dann stört es mich auch nicht in der Nacht. Olare, ole. Ich habe eine Zwiebel auf dem Kopf, ich bin ein Döner. Denn Döner macht schöner. Nein, ich meine, ich bin nicht so der Partygänger. Du weißt ja, ich bin eigentlich mehr Verhalten. Also Alkohol und Frauen, das ist nicht das, was mir etwas sagt. Für die Schwingerfans ist eigentlich das Schwingfest, das zählt, und der Rest drumherum. Schauen wir auch ein bisschen an, aber wir sind schon wegen dem Schwingen da. Was machst du da? Aber essen. Essen und dann sicher noch ein bisschen Unterhaltung schauen. Aber nicht zu lang, weil wir wollen den morgen schon aufmögen. Unterhaltung schauen ist, glaube ich, bis jetzt der vornehmste Ausdruck für «Ich schiesse mich ab» gewesen. Ich muss zugeben, du hast auch recht. Es sind wirklich viele Leute da wegen dem Schwingen. Aber ich muss auch dir recht geben, die Party ist grandios und riesig. Und darum brauche ich jetzt ein Bier. Aha, jetzt. Mister, ich bin wegen dem Schwingen da.